Ja, putz dich erst mal, ne? Bist halt doch kein Schnee-Schnuggi, ne? Du magst Schnee nicht so gerne. Ja, putz dich mal fein, ne? Putz dich mal fein, Spatz, ne? Und deine Eugler zieht es wieder sauber machen, ne? Hm, Schnee? Hier haben wir Mama gleich drinnen, ne? Ja. Hm? Ja. Ne? Ja. Hm, Schnee? Ja, Mama kriegt die Eugler sauber, ne? Also, wenn man knies, weiß auch nicht wieso. Guck mal, die beiden. Herrlich, herrlich, herrlich. Aber immer, wenn ich die Kamera draußen hab, ne, dann gibt die nicht richtig Gas. Müsst du die? Guck mal, hier ist der Kauknochen. Der Kauknochen. Oh, hier. Ne, ich kann jetzt nicht schmeißen, ne? Ich bin besetzt, ne? Schnuggi, Spatz. Schnee ist was ganz Tolles. Es lässt alles schön aussehen, ne? Können ruhig noch ein bisschen mehr sein, dass die Bäume auch richtig weiß sind. Ne? Mein schöner Nussbaum. Mein Gedicht dieser Baum. So schön. Hm? Garibain? Hier sind immer viele Ecken. Ah, da. Angriff von links. Steli hat sich hier erobelt. Ja. Ja, Steli, lauf mit den beiden. Guck mal. Zwei Schneeflitzer. Oh, Steli. Mal langsam, Spatzi. Vielen Dank.